importancia que debería tener para nosotros la lucha que están dando hoy en día los compañeros en Kurdistán hacia América Latina y hacia Chile en particular. Más allá de la barbarie que ha representado el Estado Islámico y otras organizaciones terroristas contra los que los kurdos están luchando hoy en día, más allá de las masacres que se han cometido contra ese pueblo históricamente, la importancia de apoyar esta lucha, la importancia de aprender lo que está sucediendo allá, es radical para lograr una concepción correcta de la intervención imperialista y también de la resistencia de los pueblos del Medio Oriente. El movimiento de liberación de Kurdistán ha desarrollado una ideología que se basa en la plurinacionalidad, en la multirreligiosidad y en la lucha antipatriarcal de los pueblos del Medio Oriente. Tengamos en cuenta que el plan del imperialismo desde hace muchos años, más o menos desde la década de los años 80, es de transformar Medio Oriente en un archipiélago de estados divididos en religión y divididos en nación. Cada nación, cada religión tiene derecho a un estado. Esa es la política actual del imperialismo en la región. Por eso apoyan un estado judío como Israel, por eso apoyan un estado kurdo. Y en base a eso, el pueblo kurdo valientemente ha dicho: nosotros no queremos un Estado, nosotros lo que queremos es que la sociedad de Medio Oriente, que los pueblos, que la diversidad de pueblos que habitan Medio Oriente puedan convivir fraternalmente sin la existencia de un Estado. El Estado históricamente ha significado nuevas condiciones de opresión, nuevas condiciones de explotación que no han liberado a los pueblos ni han significado mayor democracia. Nosotros acá en Latinoamérica tenemos ejemplos similares, por ejemplo en Bolivia o en los países centroamericanos, donde la diversidad cultural y religiosa es mucho más grande. Tenemos ejemplos acá en Chile con los problemas irresueltos con el pueblo mapuche o con otras etnias. Y de esta experiencia del pueblo kurdo nosotros podemos aprender bastante de cómo la resistencia de los pueblos puede generar relaciones distintas de fraternidad, de amistad entre diversos pueblos, entre las distintas religiones, y que son las potencias imperialistas, de que son los países capitalistas los que vivían a los pueblos y los que los transforman en enemigos entre sí. Lo que hoy en día nosotros estamos viendo en Medio Oriente no es una guerra interreligiosa, no es una guerra interétnica, sino que es una guerra de intervención imperialista que alientan la enemistad entre los pueblos mediante sus diferencias religiosas. En esta lucha que está dando hoy en día el pueblo kurdo, la mujer ha tomado un rol protagónico, un rol que para nosotros en Occidente es llamativo, por lo que nosotros entendemos y hemos entendido históricamente lo que ocurre en Medio Oriente, de que la mujer está sometida al poder omnipotente del hombre, de la sociedad machista. Y nosotros vemos que en Kurdistán, de que en Siria y en Turquía las mujeres combaten de igual a igual junto a sus compañeros hombres contra el terrorismo de Estado y contra el terrorismo del Estado Islámico. Hoy día voy a presentar una breve reseña del contexto de lo que está pasando en Rojava. En la primavera árabe de 2011 estalló levantamientos populares en Egipto, en Túnez, pero en Siria no hay un levantamiento popular, sino estalló una guerra civil con 4 lados. El ejército de Siria, el Estado Islámico, el ejército libre sirio y los kurdos de la parte norte. Este es un mapa en amarillo, los kurdos de la parte norte de Rojava, y en gris y negro el Estado Islámico. En verde y rojo los ejércitos de Assad y el ejército de libre Siria. El pueblo kurdo es un pueblo históricamente oprimido hace cientos de años, hoy en día con entre 35 y 45 millones de personas. Nunca ha tenido su propio Estado. Ha habido varios repartimientos de su territorio, por ejemplo, entre los imperios otomano y persiano, y también después de la Primera Guerra Mundial por Turquía, Irán, Irak y Siria. También es un pueblo con una tradición de resistencia, con muchos
docenas de levantamientos que todo el pueblo y todos los kurdos llevan en su memoria, en sus tradiciones. Levantamientos en el siglo XIX y también después del repartimiento del territorio kurdo, después del año 1923, décadas de resistencia hasta un genocidio en el año 38 por el Estado turco. Y también ha sufrido no solamente masacres y genocidios, sino también la proscripción de su cultura, su idioma, y también en Siria la prohibición de banderas con los colores nacionales, digamos, por decirlo así, de amarillo, rojo y verde. El PKK es el Partido de Trabajadores de Kurdistán. Se fundó en Turquía en 1978 con un origen marxista-leninista por la liberación nacional del pueblo kurdo y buscaba un estado propio del pueblo kurdo. Su líder ideológico también fue uno de los fundadores del partido, es Abdullah Öcalan, que aparece en la pantalla. Y iniciaron la lucha armada en el año 1984. En los años 90 estallaron levantamientos populares en las partes kurdas de Turquía y estalló una guerra civil brutal en estos años también, que terminó más o menos con la detención de Öcalan en 1999. El PYD es el Partido Unión Democrática, es un partido de Kurdistán de Siria, que también tiene su líder ideológico como Öcalan, siendo su líder ideológico. Es importante mencionar que Öcalan pasó 20 años en clandestinidad en Siria para entender el vínculo fuerte entre el PYD y el PKK de Turquía. Y Öcalan, después de su detención, empezó un periodo de investigación y reflexión y también escribía mucho con el anarquista norteamericano Murray Bookchin y fue muy influenciado por él, pero también por Bakunin, Foucault y muchos otros pensadores. Y tras esto cambió su ideología a algo que él nombró el confederalismo democrático, que es anticapitalista, antiestadista, ecológico y feminista. Y su crítica hacia el Estado, o sea, creen que el Estado es respaldado por 4 cosas las cuales critican: el sexismo, el patriarcado, el fundamentalismo religioso, el nacionalismo y también la ciencia positivista. El PKK hoy en día tiene fuerzas armadas en todas las partes de Kurdistán, ¿sí? Y también quiere implementar ese proyecto del confederalismo democrático en todas las partes de Kurdistán, es decir, la parte de Siria, la parte de Turquía, la parte de Irán y la parte de Irán. Las unidades de protección femeninas y las unidades de protección populares. Son fuerzas armadas paralelas en las IPG, las unidades de protección populares. Hay soldados de todos géneros y también son voluntarios, es un ejército voluntario con elección de comandantes, elección de servicio. Y la Fuerza Armada Paralela, las IPJ, es exclusivamente para mujeres. Y este es algo que dentro del confederalismo democrático, para institucionalizar la igualdad de géneros en su sociedad. Así que todo puesto político también tiene un puesto paralelo exclusivo para mujeres, y también todas las fuerzas armadas tienen una fuerza armada paralela. Y aunque la imagen que se difunde de esa revolución es como la mujer con el fusil, también hay una revolución social que está pasando allí, que es quizás aún más importante. TERDEM quiere decir el Movimiento por una Sociedad Democrática,
que es como la administración civil de esta revolución y la democratización de esa sociedad. Es una coalición de partidos políticos y otros grupos civiles que organiza por comunas y consejos hasta el nivel, desde el nivel muy básico hasta el nivel más grande, así que como desde el barrio o la calle hasta el pueblo, hasta la región o el cantón. Pero también incluye consejos de afinidad, por ejemplo, de varias religiones, de panaderos, de la juventud y también en el cantón de Casira, un consejo de lésbicos, bisexuales y transgéneros. Hay 2 academias nuevas, que son las primeras academias, o sea, las primeras universidades en esa parte de Siria que han existido, que han abierto bajo el sistema del confederalismo democrático. También hay fuerzas de seguridad interna y milicias locales, pero son un poco distintos que lo que se normalmente piensa en mencionar una fuerza de seguridad. Por ejemplo, en su entrenamiento no se toca ninguna arma antes de cumplir cursos de resolución no violenta de conflictos y teoría feminista. Esa revolución tiene varios enemigos, como mencioné, hay varios lados de esa guerra, pero los enemigos principales son el Estado Islámico, el ISIS, un ejército fundamentalista, islamista. Esa es su batalla más grande, quizás más famosa, en que los kurdos de esa región vencieron a una ciudad tomada por el Estado Islámico, y todo el mundo, toda la prensa pensó que iban a perder, pero ganaron. También es bien importante mencionar que el Estado turco es un enemigo de esa revolución, que está dejando pasar armas y personas al Estado Islámico, pero bloqueando el pase de refugiados sirianos, kurdos, y bloqueando el pase de recursos a Rojava también. Y con eso es mi honor pasar la voz a la compañera Melike, representante del Movimiento de Mujeres Libres de Kurdistán. Und heute sagt, wir Kurden sind froh, dass wir niemals einen Staat hatten und niemals einen Staat haben werden. Und wir werden gegen jegliche Art von Staat, Macht und Patriarchat kämpfen. Wie auch Murphy dargestellt hat, die PKK ist 1978 entstanden mit einer marxistischen, leninistischen Perspektive, die in den 60er und 70er Jahren in Kurdistan, in der Türkei auch verstreut war. Damals in der Türkei auch, als die revolutionäre Jugendwelle auf der Welt verbreitet war, war auch die Strömung in der Türkei sehr stark. Die PKK ist entstanden, um einen nationalen, unabhängigen Staat aufzubauen, und waren der Meinung, dass dass Revolutionäre, dass Sozialisten einen unabhängigen Staat aufbauen können, der auch wirklich sozialistisch sein kann. Aber heute sind wir uns ganz fest davon überzeugt, dass ein Staat niemals demokratisch, niemals sozialistisch und auch wenn das Revolutionäre sind, niemals revolutionärisch sein kann. Der Staat ist der letzte Instrument und der wichtigste Instrument, der heute die Zivilisation repräsentiert und ein Symbol des Patriarchalismus. Und der Staat ist die Institution, die die positivistische Wissenschaft heute in der Praxis einsetzt. Weshalb wir den Staat so tief analysiert haben und weshalb wir keinen Staat mehr haben möchten. Es gibt wichtige Gründe, weshalb wir keinen Staat mehr haben möchten. Kamen die ersten Schriften von Abdullah Öcalan heraus aus dem Gefängnis, in dem er schreibte, wir haben das Bedürfnis, unsere Perspektive nochmal zu diskutieren. Zum Beispiel unabhängiger Staat. Und zwar die Perspektive eines unabhängigen nationalen Staates, wird es dazu für eine demokratische Gesellschaft dienen oder nicht? Können wir uns einen unabhängigen Staat vorstellen? Ein Staat ist nicht unabhängig und ein Staat ist ein System, was von oben nach unten kommt. Auch wenn die Kader
der PKK, auch wenn der Leader und die Frauen der PKK demokratisch im Gedanken strukturiert sind, können sie wirklich einen demokratischen Staat aufbauen, der die Probleme der Gesellschaft auch überwinden kann. Und dies hat dazu beigebracht, dass im Jahre 2000 bis 2005 eine neue Phase begonnen hat. Und zwar eine Phase eine sehr starke Phase, die die Kritik und Selbstkritik sehr stark bearbeitet hat und dass sie keinen Staat mehr haben möchten. Und diese Bewegung hat sich bei der kurdischen Bevölkerung entschuldigt und sich dafür entschuldigt, dass sie den Staat in deren Kopf nochmal integriert haben. Dass es möglich ist, dass wir einen Staat haben. Aber dieses System existiert heute in der Realität. Die Gesellschaft hat dieses System aufgebaut. Und zwar in Rojava hat die Bevölkerung, hat die Gesellschaft dieses System sich als ein Lebenssystem aufgebaut. Zum Beispiel, als 2011 der arabische Frühling begonnen hat, haben wir gesehen, dass die Völker und Frauen einen sehr großen Widerstand geleistet haben. Dieser Widerstand hat einen sehr großen, starken Impuls an alle Völker gegeben. Die Diktatoren wurden zerstört durch diesen Widerstand. Was ist passiert? Es kamen neue Diktatoren, weil diese Aufstände keine Alternative hatten. Aber was ist unsere Alternative? Weshalb? Dann hat die kurdische Bewegung sich eine Frage gestellt, als 2011 die Krise in Syrien begonnen hat. Was möchten wir machen? Es ist eine Möglichkeit, hier unsere Existenz nochmal darzustellen. Und zwar haben sie sich eine Strategie gebildet, weder noch mit dem Regime, noch mit der Koalition gegen das Regime. Und als die Bewegung, die Kurden sich in Syrien organisiert haben, haben sie sich zuerst einmal in Verteidigungseinheiten organisiert. Militanten und Kader dieser Bewegung, Frauenmilitanten und Kader dieser Bewegungen, haben in Rojava, während um Rojava herum Verteidigungseinheiten waren, die Rojava verteidigten, drin herum wurden Bildungsstrukturen aufgebaut. Die Kurden haben Verteidigungseinheiten aufgebaut und die Assad-Leute, die Regime-Leute und drinnen in Rojava wurden Bildungsstrukturen aufgebaut und Frauen bestrebten sich, um das demokratische konföderale System aufzubauen. Die Bevölkerung wurde aufgeklärt über dieses System und der Bevölkerung war auch klar, dass die einzige Lösung und die einzige Alternative ein demokratisches Konföderalismus ist. Und dieses System haben Kurden, Assyrer und Araber zusammen aufgebaut. Mitten im Kriegszustand wurde ein System aufgebaut, eine Art von Selbstverwaltung. Und dieses System hat auch dazu beigebracht, dass tausende junge Menschen sich auch an die Verteidigungseinheiten gebunden haben. Und zwar, um das System zu verteidigen. Und zwar ein System, was sehr gefährlich ist für die imperialistischen Kräfte ist. Weil dort die Kurden, auch wenn die Welt uns offiziell nicht anerkennt, haben wir unser System aufgebaut und haben 3 Kantone angekündigt. Und das imperialistische System hat gesehen, wie gefährlich dieses System für sich ist. Weil auf aller Welt Menschen nach Rojava gegangen sind, um zu kämpfen, auch von Lateinamerika aus den westlichen Ländern, um dieses System zu verteidigen, um zu sehen, um zu lernen von diesem System und sind zurückgekommen. Frauen und junge Frauen, Mädchen, junge Männer haben sich an diesem Kampf beteiligt und sind bereit, ihr Leben zu geben, um dieses System zu verteidigen. So my friend, I was here and I didn't expect to see someone like you here. Where are you from? San Antonio, Texas, America. What brought you out here to Rojava? The way Daesh is doing people, man. It just what they did to the Yazidi. Our governments won't step in, and you know there's all this politics involved. They're providing airstrike, but just our governments wasn't doing shit about it. By God, we will. Zum Beispiel ein System ohne Staat ist dort aufgebaut. Ein unabhängiges Kooperativsystem, um eine alternative Ökonomie aufzubauen. Ein System, das sich KJK nennt, KCK. Genau. Und dies ist mehr als 200 verschiedene Bewegungen und Strukturen sind. Und das System, was heute in Rojava existiert, was heute für die Welt als ein Beispiel darstellt.
Dies ist aber ein Kampf von 40 Jahren und der Kampf der Frauen auch 40 Jahre lang. Ein System, ein Land, das heute seitens der Frauen mit einer feministischen Perspektive geführt wird. Carlos hat gesagt, dass ich über die Probleme der Frauen auch erzählen werde. Aber es gibt für uns existiert kein Frauenproblem. Es ist ein Männerproblem auf der Welt. Und das ist der Kampf der kurdischen Frauen. Mit einer neuen Wissenschaft, die alle Wissenschaften kritisiert. Als die PKK den bewaffneten Kampf gegen den türkischen Staat begonnen hat, haben sich auch Frauen an diesem Kampf beteiligt. In einer Gesellschaft, in Kurdistan oder in der nahöstlichen Gesellschaft, sind die feudalen und Strukturen sehr tief verinnerlicht und der Islam hat einen sehr großen Einfluss auf diese Gesellschaft. In einer Gesellschaft, wo Frauen nicht existierten, in einer Gesellschaft, dass Frauen kein Wort hatten zu reden, dass Frauen seitens ihrer Väter, ihrer Brüder, ihrer Onkel und ihrer Männer verkauft wurden. Und die PKK war eine Hoffnung dieser Frauen. Die PKK hat dazu gedient, dass Frauen auf die Straße gegangen sind und für die nationale Unabhängigkeit mobilisiert haben. Frauen haben sich an diesem Kampf beteiligt, aber nicht mit dem nationalen Bewusstsein. Viele Frauen haben die PKK als ihre Hoffnung gesehen, Flucht vor Ehrenmorden, Flucht vor Zwangsverheiratungen, Flucht vor Gewalt. Diese Frauen, die sich an dieser Bewegung beteiligt haben, waren ganz davon fest überzeugt, dass die PKK die einzige Hoffnung für ihre Zukunft ist. وکی انسانێکی کە مە دەخواست ئازاد ژیان بکەین وێ ئازادی دە ژیانی مەدا نەبوو ئەمە مگو ئەس تشتێکی بکەم تشتێن مگو مادی پڕ هەنە زاوجاندن نظام تشتێ وسا هەنە ئەمە وێ زاوجاندنی زاتەن ژن دەخاتە بن باسقێکی دیکە مە هەرتم لە باسقێمە فرار کردیە چا ئەس بخۆ بخەم بن باسقی زەلامێکی دی شەرکردنی من مجادلەیەکی من ji bo ئازادی تەف گەلایە نە تەنێ گەلێکی کورد ئەمە زاتەن جێیەکی هێویەکی مە تەنێ پارتیە. Die Gefangenschaft von Abdullah Öcalan hat die ganze kurdische Bevölkerung beeinflusst, aber am meisten die Frauen, weil er war derjenige, der den Frauen diesen Mut gegeben hat und er den Frauen die Möglichkeit geöffnet hat, dass Frauen sich unabhängig organisieren. Und er war derjenige, der dazu beigebracht hat, dass Frauen innerhalb der Guerilla, aber auch im politischen Bereich, die Männer in ihren Frauenakademien bilden. Auch nach der Gefangenschaft von Abdullah Öcalan haben Frauen nicht aufgegeben und den Kampf noch mehr verstärkt. Und die Frauenbefreiungsideologie ist im Zentrum der Bewegung. Das waren Revolutionäre, das waren sozialistische Männer, aber die Mentalität hat sich immer noch nicht verändert. Dies hat dazu beigebracht, dass eine neue Diskussion innerhalb der Bewegung entsteht. Und zwar die erste Frage, die gestellt worden ist, wenn wir ein freies und ein unabhängiges Kurdistan haben möchten, ist das möglich ohne freie Frauen? Erst die nationale Befreiung oder erstmal die Frauenbefreiung. Und so wurde die Diskussion nochmal der Realsozialismus und die Perspektive von nationaler Unabhängigkeit nochmal in der Bewegung in Frage gestellt. Zum Beispiel, weshalb ist der Realsozialismus zerstört? War die Antwort dafür, weil die Frauenfrage nach der nationalen Frage, und dies hat die PKK versucht zu ändern. Und nochmal hat in den Bergen ein neuer Prozess begonnen mit Bildung und Kritik- und Selbstkritikphase. Es ging darum, bei den Männern und bei den Frauen das Frauenbewusstsein aufzuwecken. Und weil mittlerweile war die PKK eine sehr große Massenbewegung, die in allen 4 Teilen organisiert war, ihre bewaffnete Kampf hatte, aber auch ihre Institutionen hatte. Also wie werden wir ein Land aufbauen oder wie einen nationalen Staat aufbauen, wo Frauen nicht befreit sind, muss das erstmal überwunden werden, innerhalb der Gesellschaft, aber auch innerhalb der Bewegung. Nach Bildungen und nach akademischen Bildungen von Jahren wurde das Frauenbewusstsein aufgeweckt und das Bedürfnis, dass Frauen unabhängig organisiert sein werden müssen. Die Frauenbewegung hat sich zuerst einmal in kleinen Institutionen und Einheiten aufgebaut und innerhalb der Gesellschaft eine Führungsrolle angefangen zu spielen, weil alles, was in den Bergen bei der Guerilla angefangen hat, die ersten Schritte haben dort angefangen, nachhinein in die Zivilgesellschaft, weil die PKK den Kontakt mit der Bevölkerung niemals abgebrochen hatte, die waren immer wieder mit der Bevölkerung konfrontiert. Das war nicht leicht, dass die Männer akzeptiert haben, dass Frauen unabhängig organisiert sind.
Also Frauen können ihre eigenen Einheiten haben, Frauen dürfen über die Frauenbefragung sprechen, Frauen dürfen ihre Institutionen haben, Frauen dürfen ihre politische Strukturen haben. Aber dass Frauen autonom ihre eigenen militärischen Armee haben, dass wir ihre eigene Bewegung autonom, ganz autonom von den Männern haben, war nicht akzeptabel. Mütter mit kleinen Kindern haben ihre Kinder zurückgelassen und haben die Waffe in die Hand genommen, um Kobani zu verteidigen. Und Kobani war kurz davor in Kontrolle der ISIS. Und durch eine Selbstaktion einer jungen Frau von 23 Jahren wurde Kobani seitens der kurdischen Kräfte erobert. Dieses junge Mädchen, bevor sie zu dieser Aktion ging, wusste ganz genau, dass sie sterben wird. Aber um dieses System zu verteidigen, musste diese Aktion in diesem wichtigen Gebirge stattfinden. Dieses Mädchen sagte, das System, was hier aufgebaut ist, ist die Zukunft aller Frauen und aller unterdrückten Völker. Denn dieser Kampf gegen ISIS ist der Kampf gegen Patriarchalismus, gegen Kapitalismus, gegen Faschismus und gegen diese Männermentalität. Man kennt die kurdischen Frauen und die kurdische Bewegung, die PKK, mit Waffen in der Hand und Frauen mit Waffen. Heute wird auf der ganzen Welt über diese Frauen gesprochen, die gegen den islamischen Staat kämpfen, die 40 Jahre als Terroristen angesehen worden sind. Aber dieser Kampf der Frauen, das sage ich in jeder Veranstaltung, sind 10% der Kampf der Frauen, der militärische Kampf. Aber 90% der Kampf der Frauen ist der Kampf mit sich selbst, mit der feudal strukturierten Gesellschaft und mit der patriarchalen Mentalität. Pero nosotras decimos no, una mujer puede combatir, una mujer puede, pero ¿qué mujer? Solo aquella que se conoce a sí misma. ¿Y qué es conocerse a sí misma? Es saber de dónde es, dónde está y conocer su papel en la vida. In Rojava von Räten, also Assemblees, bis in die Staatsräte, bis von den Grundschulen bis zu den Universitäten wird durch die Frauenbefragungsideologie gebildet. Und ein System, das Möglichkeiten für alle Völker, die dort leben und für alle Gruppen, für alle Religionen die Möglichkeit gegeben hat, sich unabhängig zu organisieren. Dieses System ist gerade das System, was die Frauenwissenschaft Genealogie in der Praxis einsetzt. Genealogie ist eine akademische Arbeit, die seit Jahren seitens der kurdischen Frauenbewegung geführt wird, aber heute auf internationaler Ebene bekannt ist. Das ist Frauenwissenschaft, eine Lebenswissenschaft, die eine radikale Kritik an alle Wissenschaften macht und an erster Linie an die Sozialwissenschaft, weil die Sozialwissenschaft ist für uns die Mutter aller Wissenschaften. Aber heute ist die Sozialwissenschaft auch patriarchal strukturiert. Die positivistische Wissenschaft, die Kritik an die positivistische Wissenschaft ist, und zwar, dass sie die patriarchale Denkstrukturen in allen Wissenschaften integriert hat. Zum Beispiel eine Wissenschaft, eine Sozialwissenschaft, die heute die Geschichte und die Gesellschaft voneinander trennt, ist patriarchal strukturiert. Und das ist die Kritik der Frauenwissenschaft, ist eine Arbeit von Archäologie der Neuschreibung der Frauen- und Menschengeschichte. Und die Schulen in Rojava, die Bildungsstrukturen, die politischen Einrichtungen und Strukturen werden mit dieser Perspektive heute geführt in Rojava. Genealogie und diese Theorie ist ein Thema, was speziell diskutiert werden muss. Aber was wichtig ist, darzustellen, das System, was heute in Rojava existiert, ist ein System, das immer noch in der Konstruktion ist. Und dieses System benötigt natürlich auch Erfahrungen, die ihr hier habt. El camino de la emancipación deben caminarlo todas las mujeres juntas, no solo kurdas o turcas. Cada una de las mujeres del mundo debería aportar algo a esta lucha conjunta. No te digo, ven a Kobani, lucha. Te digo que hagas lo que puedas desde donde vives. I believe I became more serious for life. Because before I was living, but I feel the life. I was just living and going through inside the life. Life was taking me, not I was taken to life, you know. I didn't explain, but I can explain after in Turkish language. Şu an özellikle mücadeleye katıldıktan sonra
yaşama karşı bir ciddiyet gelişti. Çünkü insanlar katlediliyor, insanlar eziliyor.